Seit dem letzten Video ist der Wellentunnel fertig bearbeitet worden. Da sind jetzt noch Bohrungen eingeführt worden, sodass beide Kugellager vorne und hinten kontinuierlich dann im Betrieb mit Öl versorgt werden können, sodass dort kontinuierlich eben dieser Ölfilm gewährleistet ist. Die Welle habe ich gefertigt an der Drehbank. Ansonsten habe ich vorne in die Diffusorgrundplatte schon das Kugellager reingeschrumpft und zusätzlich noch verklebt, damit das wirklich fest und eine starre Verbindung ist. Das ist ja nötig, da das vordere Kugellager ja als Festlager dient. Zusätzlich sind noch so Kleinigkeiten, wie dass ich hier neue Schrauben gekauft habe mit einem kleineren Kopf, die jetzt den Stator befestigen. Und jetzt zeige ich euch erstmal, wie das gefertigt worden ist und anschließend, wie das zusammengebaut wird. Vor allen Dingen könnte ja vielleicht interessant sein, wie dann eben mit Hilfe dieser Feder die Vorspannung auf der Welle aufgebaut wird.